Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Bevor wir ins Video eintauchen, wollte ich nur ganz kurz darauf hinweisen, wir werden wahrscheinlich heute Abend so circa roundabout 20 Uhr live auf Twitch sein und ja, ich werde dort auf IO15 nochmal so ein bisschen Epic-Event spielen, was wir ja noch momentan gerade haben, ja, und wir haben hier einiges, was wir hier wieder aufholen können an Statpunkten und da versuchen wir mal, ja, so weit wie möglich zu kommen auf dem Server mit der Levelanzahl, die ich hier gerade habe, macht es auf jeden Fall gerade sehr viel Spaß. Man kann gut pushen, deswegen da geht es heute Abend ab circa 8 Uhr abends denn so los. Ja, ansonsten zu den doch relativ, sag ich mal, negativen News, die ja gestern leider rausgebracht werden mussten, haben wir heute wieder mal eine erfreuliche Neuigkeit. Und zwar kommen wir heute wieder einen kleinen Stück unserem doch sehr großen Ziel ein bisschen näher und das ist die magische Stufe 700, meine lieben Freunde. Ja, wir kommen immer näher und ich habe das Gefühl, wir werden wahrscheinlich sogar über Stufe 700 sein, bevor der nächste Legendary Dungeon erscheint und wir uns einmal komplett neu equippen. Ja, übrigens, ich weiß nicht, die YouTube-Zuschauer werden es vielleicht nicht so mitgekriegt haben, aber auf Twitch habe ich das, habe ich ein bisschen, sag ich mal, gecheatet gehabt und zwar für den Wanderzirkus, ja, habe ich die Waffe von Marquardt hier tatsächlich genommen, weil ich mit meiner alten Waffe, und da haben wir wieder das Problem, was wir auch gestern besprochen hatten, mit meiner alten Waffe habe ich es nicht mal geschafft, richtig, oder ich habe es gerade so geschafft, den ersten Akt von dem Zirkus zu besiegen. Ne? Ihr wisst ja, der Zirkus richtet sich nach Level und meine Statpunkte waren sowieso schon komplett Arsch, weil das Equipment komplett outdated ist. Und ich hatte da noch zufälligerweise noch eine Waffe rumzuliegen vom Marquardt. Und die habe ich dann halt frecherweise für den Wanderzirkus dann halt eben genommen, ne, damit wir ansatzweise überhaupt eine Chance haben, im Wanderzirkus ein bisschen Progress machen zu können. Ja, so wird es dann wahrscheinlich nachher in Zukunft standardmäßig aussehen, wenn wir unsere neue Waffe bekommen. Diese Waffe, die ich hier habe, das ist eine sehr schöne Waffe, das ist aber eine Dungeon-Waffe, ganz klar. Die Spanne hier drauf ist mir deutlich zu hoch. Für eine PvP-Waffe möchte ich dann doch lieber eine Waffe haben, die ich jetzt hier momentan von der Spanne her bevorzugen würde und dass wir halt so im Bereich so bis zu 5000 rechts raus maximal. Das Ding ist hier halt wirklich Dungeon-Knaller pur. Die werfe ich jetzt auch nicht weg oder so. Es war halt jetzt einzig und alleine für den Wanderzirkus halt eben eine Ausnahme. Ich switche jetzt wieder zu meiner ursprünglichen alten Waffe zurück, so wie wir es jetzt die ganzen Jahre zuvor auch gemacht haben. Es war halt jetzt wirklich nur eine Ausnahme. Ne? Man könnte jetzt sagen, ey, sag mal, bist du dumm, die ist doch viel besser, die Waffe. So, ja, ist sie auch, ich weiß. Und der Linksraus-Schaden hier ist schon fast so weit oben wie auf der Waffe, obwohl wir rechts raus schon viel mehr Schaden machen können, weil der Durchschnittsschaden einfach deutlich höher ist. Allerdings, wie gesagt, ich werde mich einmal komplett, ich möchte es wirklich so machen, einmal komplett neu equippen im LD, im kommenden LD. Die Waffe ist ja jetzt auch schon wieder ein bisschen outdated. Die ist sehr neu, die ist relativ aktuell. Vom letzten Legendary Dungeon ist die, glaube ich, die Waffe. Aber mittlerweile haben wir ja wieder ein paar Level gemacht und von daher möchte ich wirklich eine brandneue Waffe haben. Wenn dann auch wirklich eine PvP-Waffe, wo die Spanne nicht exorbitant hoch ist, weil wir können, glaube ich, momentan bis zu 6000... schieß mich tot, 200 noch was, irgendwas rechts rausfinden oder 300, irgendwie so in dem Bereich. Ja, deswegen, das könnte knallen und das nehme ich dann halt einfach als Dungeon-Waffe oder so, keine Ahnung, ja. Aber da macht euch keine Sorgen, da wir gehen wieder back to the roots hier, ne. Aber wir haben genug gequatscht, ich würde mal sagen, wir gehen jetzt mal rein und stimmt, so sieht das übrigens aus hier, Ende der Vorstellung. Ja, auf allen anderen Servern ist der Wanderzirkus ja, glaube ich, noch offen, beziehungsweise schließt heute Abend um 20 Uhr. Ich glaube pünktlich, wenn wir live kommen, sollte der Zirkus zumachen, also wir kommen genau pünktlich. Ja, ist sehr gut, wir kommen zur Aftershow-Party quasi. Und deswegen werden wir uns jetzt das neue Level absichern
Und das ist natürlich, ja, ich genieße jetzt jedes Level-Up vor der magischen Stufe, weil wir kommen unserem Ziel wirklich immer näher. Und deswegen würde ich mal sagen, 3, 2, 1, Mainz, ja. Stufe 698, aufgestiegen. Herzlichen Glückwunsch. Das ist auf jeden Fall, Alter, ich werde es so zelebrieren, wenn ich Stufe 700 erreicht habe. Also es wird wirklich ein Fest. Ja, es dauert jetzt nicht mehr lange, bis wir das erreicht haben. Ja, also das ist schon echt cool auf jeden Fall. Hier eine 700 bald stehen zu haben, freue ich mich sehr drauf. Es dauert wirklich nicht mehr lange. Wir haben ja jetzt noch 20 Tage bis zum nächsten Level up. Und ich denke mal, ja, in der Zeit könnten wir es auch schaffen, hier ein Level up zu erreichen, sodass wir wahrscheinlich dann im November, vielleicht so Mitte November oder so, ja, dann unser Level up dann hier auf Stufe 700 haben. Und das ist natürlich sehr cool. Da freue ich mich sehr drauf und da bin ich sehr gehypt drauf. Ja? Und ich denke mal, der Legendary Dungeon, der wird wahrscheinlich, ja, ich weiß nicht, es müsste ja eigentlich jetzt noch ein Elevator noch irgendwie dazwischen geschoben werden. Also das müsste ja auch noch passieren. Ich denke mal, dass, weil die den Wanderzirkus ja jetzt hier erstmal verschoben haben, da wird erstmal wahrscheinlich dran gearbeitet werden. Ich glaube nicht, dass der jetzt nochmal erscheinen wird. Das heißt, ich habe nochmal so einigermaßen tatsächlich Glück gehabt, Glück im Unglück, kann man so sagen, weil ich ja noch komplett outdated bin für den Zirkus, was mein Equipment angeht. So, ich bin gespannt, wie die überarbeitete Version hier zurückkommt. Ja, hoffen wir mal wirklich, dass da ein bisschen was dann auch dran passiert. Bisher kam noch kein Statement, aber gut, ich nehme das Video auch heute mitten in der Nacht auf, also von daher kann da auch noch nichts gekommen sein. Könnte sein, dass da am Montag irgendein Statement oder so kommt, wenn sich der Player irgendwie äußern sollte zu, dann werde ich euch da natürlich auch direkt informieren. Das ist natürlich klar, was die denn dazu ja, sagen, beziehungsweise wie sie sich denn da zu äußern, wie sowas passieren konnte. Und das wird mich auf jeden Fall sehr interessieren. Ne? Ich denke mal, den einen oder anderen von euch bestimmt auch. Ja, genau. Und deswegen, ja, weil es zeitmäßig wahrscheinlich nicht mehr dazwischen passt, bis zum nächsten Elevator, weil ja dann auch noch der Legendary Dungeon dieses Jahr auch noch folgen muss. Ne? Also wir haben ja noch 2 temporäre Events hier, die auf uns warten. Denke ich mal, wird der nächste Wanderzirkus dann nach dem nächsten Elevator und nach dem nächsten Legendary Dungeon irgendwann dann nächstes Jahr vielleicht wieder erscheinen. Anders kann ich es mir momentan nicht vorstellen. Ja, jetzt hat der Zirkus erstmal ausgedient. So, ne? Ich glaube nicht, dass da jetzt nochmal ein Pre-Release erscheinen wird vor dem nächsten Elevator. Kann ich mir nicht vorstellen, aber man weiß ja nie. Ne? Man weiß es nie. Ja, auf jeden Fall haben wir ja da im gestrigen Video gezeigt, was das für Ausmaße angenommen hätte, wenn sich das jetzt über diese 10 Tage hier jetzt auch erstreckt hätte. So, ne? Also es wäre auf jeden Fall jenseits von Gut und Böse gewesen. Die ja, einen Leute sind nicht mal durch Akt 1 durchgekommen, die anderen grinden sich da zu Tode in den Dungeon. Ne? Also da muss vorne und hinten auf jeden Fall noch was gemacht werden. Und ich denke mal, ja, dass dies auch geschehen wird. Ne? Mal gucken. Vielleicht kommt ja auch sowas in der Art und Weise, wie ich gestern auch im Video erwähnt hatte. Ich weiß nicht, könnt ihr ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr sowas findet. Aber wie halt eben beim Elevator, da haben ja auch wirklich sehr viele, kann ich mich noch dran erinnern, beim ersten Elevator darauf geschwitzt, diese Background-Hintergründe zu haben. Das hatte einen kleinen Hype ausgelöst damals innerhalb der Community, weil das haben viele gefeiert. Das ist ein bisschen Personalisierung innerhalb von seinem eigenen Profilbild und das fanden viele sehr cool. Deswegen, warum nicht sowas beim Zirkus machen? Es wäre eine ja, so einfache Einnahmequelle, deswegen, ne, deswegen konnte ich es mir halt nicht vorstellen, dass daran nicht gedacht worden ist, weil ja, so ein Konkurrenzkampf gegeneinander auf dem eigenen Server, das befeuert ja nochmal, sag ich mal, den Pilzkonsum immens. So, ne? Und deswegen, ja, das ist natürlich ein optisches Item, das hat keinen Mehrwert für einen, aber viele
wollen halt sowas gern haben und sind auch bereit dafür, extrem viel Geld auch auszugeben. Ich weiß auch unter anderem der Graf Zahl hier, der war ja an Tag 1 auf Platz 1 gewesen, hatte mich ja auch überholt gehabt an Tag 1 und wäre auch bereit gewesen, dort auch sehr viel Geld in die Hand zu nehmen, ne, um halt sich eben so ein Orden oder so ein Abzeichen zu holen, auf Biegen und Brechen. Und ja, mich hat es auch in den Fingern gejuckt, mich hat es auch gekribbelt so und ich wollte an Tag 1 ja auch ein bisschen Gas geben und ich habe mich auch wirklich dezent ein bisschen reinbaiten lassen, ja, was im Nachhinein sich natürlich jetzt nicht so gut, also als nicht so gut rausgestellt hat, weil das ganze Event für ein Poppes gewesen ist, so, ne? Aber ja, in dem Moment hat das schon gebockt und ich war auch bereit, auf jeden Fall hier Geld auszugeben. Ne? Nicht umsonst hatte ich hier jetzt auch auf meinem Account nochmal einen Huni aufgeladen gehabt und nächsten Tag hat sich dann halt rausgestellt, gut, das komplette Event kann man komplett gegen die Wand fahren. Jo, so ist das Ganze denn gewesen. Ne? Naja, auf jeden Fall, egal. Jetzt werden wir erstmal, beziehungsweise eigentlich nicht egal, ne, aber ich hoffe mal, da wird jetzt erstmal ein bisschen ja, draus gelernt. Aber wir gucken erstmal weiter nach vorne. Unser nächstes Ziel wird dann jetzt erstmal der kommende Legendary Dungeon sein. Da freue ich mich sehr drauf. Ende des Jahres wird es auf jeden Fall sehr, sehr cool werden. Ich freue mich auf lange Streams mit euch zusammen, wo wir durch den Winter-LD durchgrinden werden. Da habe ich richtig Bock drauf und ich hoffe, ich meine, die Legendary Dungeons, die kriegen sie ja eigentlich so immer einigermaßen hin. Da kommen ja nicht so viele Bugs und sowas vor. Ja, da ist ja meistens, wird da ein neues Design raufgescheppert und dann war es das, weil das Grundprinzip bleibt ja meistens dasselbe. Das klappt eigentlich einigermaßen ja, tipptopp immer jedes Mal. Deswegen habe ich da eigentlich keine Bedenken, aber ich freue mich schon wirklich auf den nächsten Legendary Dungeon, weil im letzten Jahr war das wirklich mit Abstand mein Lieblings-LD gewesen, der Winter-LD, so schön designt wie der gewesen ist, freue ich mich auf jeden Fall hier auch wieder reinzugehen und das in Kombination mit meinem eigenen Event, sag ich mal, was ich vorhabe, mich komplett equippen auf Stufe 700, boah, da freue ich mich sehr drauf und das wird auf jeden Fall ein langer Special-Stream werden. Mal gucken, das in Kombination mit Stufe 700, boah, das wird eine Zeit werden, da freue ich mich verdammt drauf und jo, habe ich auch schon in den Kommentaren gelesen, dass da auch viele Bock drauf haben, so einen Vorher-Nachher-Vergleich da zu sehen, weil ja, der Unterschied wird schon gut reinscheppern auf jeden Fall. Ne? Genau, das erstmal soweit dazu. Aber heute Abend sind wir trotzdem, nichtsdestotrotz auch auf Twitch Live, nur halt eben auf EU15 und werden dort halt eben ein bisschen reinpilzen, ein bisschen das Epic-Event spielen. Ja, und ein bisschen Spaß haben hier. Ne? Alles klar, Freunde, das soll es erstmal soweit gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Ansonsten sehen wir uns heute Abend. Ich freue mich auf euch und ja, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.